Inzwischen war auch die Sowjetunion in das amerikanische Militär- und Finanzprogramm einbezogen worden. Jetzt kaufen, später zahlen. Immer häufiger fuhren die Konvois mit schwerem Kriegsgerät, Munition und Lebensmitteln durch den Nordatlantik nach Archangelsk und Murmansk. Die meisten erreichten ungefährdet ihre Bestimmungshäfen, wo die wertvolle Kriegsfracht entladen und unmittelbar an die Front transportiert wurde, um sie gegen die deutschen Truppen einzusetzen. Trotz der starken Sicherung versuchten deutsche Schlachtschiffe immer wieder, den Güterstrom zu unterbrechen. Am 25. Dezember 1943 lief auch die Scharnhorst aus, um einen nach Murmansk fahrenden Geleitzug anzugreifen. In der Höhe des Nordkaps kam es zum Gefecht. Gegen die Übermacht war auch die Scharnhorst machtlos. Schwere Torpedo- und Artillerietreffer brachten sie zum Kentern. Fast 2000 Mann der Besatzung starben. Nur 36 konnten gerettet werden. Die Überwasserkampfeinheiten im Atlantik brachen mit dem Untergang des modernsten und kampfstärksten deutschen Schlachtschiffes Bismarck, hier in der einzigen erhaltenen Farbfilmaufnahme zu sehen, weitgehend zusammen. Der Untergang der Bismarck, die sich am 27. Mai 1941 nach schwerem Gefecht gegen einen zahlenmäßig überlegenen Gegner in aussichtsloser Lage selbst versenkte, bedeutete einen tiefen Einschnitt in die Führung des ozeanischen Zufuhrkrieges mit Überwasserstreitkräften. Hitler selbst griff ein und verbot den weiteren riskanten Einsatz der großen Schlachtschiffe. Auch die Gneisenau beteiligte sich an den Geleitzugschlachten. Mehrfach von Minen und Bomben getroffen, konnte sie im Februar 1942 beim Kanaldurchbruch in Sicherheit gebracht werden. So sehr auch die deutsche Propaganda den gelungenen Rückzug der schweren deutschen Schlachtschiffe aus dem bombengefährdeten Brest an der französischen Kanalküste in vermeintlich sicherere Gewässer feierte, der Schritt selbst offenbarte, wie stark die deutschen Seekriegskräfte zu diesem Zeitpunkt bereits in die Defensive gedrängt waren. Als die Gneisenau wenig später auf der Kieler Werft zur Reparatur lag, wurde sie mehrmals von britischen Bomben getroffen. Außer Gefecht gesetzt wurde die Gneisenau schließlich nach Gotenhafen zur Reparatur geschleppt. Im Zuge der weiteren Kriegsentwicklung wurde sie dort desarmiert und aufgelegt. In Gotenhafen lag auch der einzige deutsche Flugzeugträger, die Graf Zeppelin. Obwohl fast fertig, waren die Arbeiten im Sommer 1940 eingestellt worden. Ursprünglich sollte der Flugzeugträger die deutschen Schlachtschiffe bei ihren Vorstößen im Atlantik unterstützen, indem er mit seinen Flugzeugen feindliche Geleitzüge aufklärte und einen schützenden Luftschirm über den eigenen Verbänden bildete. Erst im Mai 1942 wurde die Fertigstellung weiterbetrieben und das Schiff nach Kiel zurückverlegt, wo es Anfang Dezember eintraf. Nur wenige Wochen später wurde der endgültige Baustopp befohlen und das Schiff nach Stettin verlegt, wo es sich am 24. April 1945 selbst versenkte, um nicht in die Hand der Roten Armee zu geraten. Während die Engländer, vor allem aber die Amerikaner, mit modernsten Flugzeugträgern ihre militärische Schlagkraft auf See ausbauten, konnte Deutschland die Vorgaben des sogenannten Z-Plans, der den Bau von 4 Flugzeugträgern vorsah, nicht mehr erfüllen. Zu spät kam auch der Plan, Handelsschiffe zu Hilfsflugzeugträgern umzubauen. Die allgemeine Rohstoffverknappung ließ die Umsetzung derartiger Vorhaben nicht mehr zu. Im Tonnagekrieg musste sich die deutsche Seekriegsleitung weiterhin allein auf ihre U-Boot-Waffe verlassen. Der Mittelmeerraum, seit dem Altertum ein Schauplatz erbitterter Machtkämpfe, gewann auch im Verlauf des Zweiten Weltkriegs an Bedeutung. Für Großbritannien war es die kürzeste Verbindung zum Suezkanal, zu den Erdölquellen des Vorderen Orient und den britischen Besitzungen in Südostasien, die von Japan bedroht wurden. Mit dem Eintritt Italiens in den Krieg war dieser Seeweg bedroht. Grundsätzlich waren sich Hitler und Mussolini einig, die Vorherrschaft Englands im Mittelmeer zu brechen.
Allerdings war Hitler, der sich bereits intensiv mit dem Feldzug gegen die Sowjetunion beschäftigte, nur bedingt bereit, deutsche Kräfte in den Kriegsschauplatz Mittelmeer zu beordern. Er hoffte zu diesem Zeitpunkt immer noch auf eine militärische Unterstützung durch den spanischen Caudillo Franco und die Vichy-Regierung. Aber das wirtschaftlich angeschlagene, vom Bürgerkrieg zerrüttete Spanien war zu sehr von Großbritannien abhängig, um sich in ein solches Abenteuer zu stürzen. Franco verzögerte immer wieder eine klare Aussage zugunsten Deutschlands, blieb neutral und ließ den englischen Militärstützpunkt Gibraltar unangetastet. Auch Marschall Pétain lehnte ab. Ein offenes militärisches Zusammengehen mit Deutschland und Italien hätte beim französischen Volk heftigen Widerstand ausgelöst, Großbritannien auf den Plan gerufen und den französischen Kolonialbesitz in Afrika ernsthaft gefährdet. Bis zum Beginn des Ostfeldzuges gelang es der Achse Berlin-Rom nicht, die Engländer aus dem Mittelmeer zu verdrängen. Mehr noch. Großbritannien fügte der zahlenmäßig überlegenen, aber schlecht geführten italienischen Flotte kontinuierlich schwere Verluste zu und behinderte von Malta aus die Schiffstransporte zwischen Italien und Nordafrika. Trotz dieser Erfolge war Englands Position schwierig. Bedrohlich wurde die Lage Anfang 1942, als es der Achse gelang, im zentralen Mittelmeer die Luft- und Seeherrschaft zu erringen. Die britische Flotte erlitt hohe Verluste. Malta lag unter einem Hagel von Bomben. Vor Gibraltar wurde unter anderem der moderne Flugzeugträger Ark Royal und vor der libyschen Küste das Schlachtschiff Baham durch deutsche U-Boote versenkt. Doch schon einige Monate später änderte sich das Bild. Hitler konzentrierte seine Kräfte in der Sowjetunion. Er suchte die Entscheidung im Osten. Da der Mittelmeerraum für ihn sekundäre Bedeutung besaß, kam es immer seltener zu gemeinsamen Operationen deutscher und italienischer Marineeinheiten. Die Briten nutzten diese Chance. Im Laufe der Zeit eroberten sie die Luftherrschaft im Mittelmeerraum zurück und begannen mit der Stärkung ihrer Flotte. Ende 1942, am 24. Dezember, hatten deutsche Aufklärer einen britischen Konvoi gesichtet, der von Schottland in Richtung Nordmeer unterwegs war. Er bestand nur aus 14 Frachtern, aber die starken Sicherungsverbände deuteten darauf hin, dass wertvolles Kriegsmaterial für die Sowjetunion transportiert wurde. Raeder wollte sich den Fang nicht entgehen lassen. Die Seekriegsleitung trug noch schwer an dem Missgeschick, das die Flotte bei ihrem letzten Großeinsatz Anfang Juli getroffen hatte. Damals war ein Teil der Schiffe in tückische Schärengewässer geraten und stecken geblieben. Hitler selbst hatte daraufhin eingegriffen, die ganze Flotte rigoros zurückbefohlen und Dönitz beauftragt, mit seinen U-Booten den Geleitzug zu vernichten. 5 Tage vergingen und noch immer hatte sich Hitler nicht zu dem von Raeder vorgelegten Angriffsplan geäußert. Erst am 30. Dezember, der Konvoi hatte bereits die Barentssee erreicht, gab er seine Zustimmung zum Unternehmen Regenbogen. Vom Altafjord brach Vizeadmiral Kummetz mit seinem Flaggschiff, dem schnellen Kreuzer Admiral Hipper, der etwas langsameren Lützow und 6 Zerstörern auf. Das Wetter war denkbar schlecht. Seit Stunden tobte der Sturm, Nebel, wohin das Auge blickte. Manchmal schien aus dem trüben Dunst die Silhouette eines Frachters aufzutauchen. Aber so schnell wie sie erschien, verschwand sie auch wieder hinter dem undurchdringlichen Grauschleier. Schließlich gelang es den Deutschen doch noch, den Feind zu stellen. Schützend stellten sich 5 britische Zerstörer und die kleineren Kriegsfahrzeuge vor das Geleit. Die Schlacht begann. Nach 3 Stunden hatte Kummetz 2 gegnerische Kriegsschiffe versenkt und den Zerstörer Onslow, das Flaggschiff der britischen Zerstörerflottille, schwer getroffen. Siegesgewiss gab der Kommandant des Fühlungshalters U-354 einen optimistischen Funkspruch an die Seekriegsleitung in Berlin durch. Doch die Lage änderte sich, als unerwartet die britischen Kreuzer Jamaika und Sheffield auf dem Schauplatz erschienen und in das Gefecht eingriffen. Innerhalb kürzester Zeit ging der deutsche Zerstörer Eckholt mit der ganzen Besatzung unter.
Gleichzeitig wurde die Admiral Hipper erheblich beschädigt. Während des Gefechtes gelang es außerdem den Frachtern ungeschoren nach Murmansk zu entkommen. Kummetz musste den Kampf einstellen. Er hatte strikten Befehl, einem Gefecht auszuweichen, wenn er auf einen gleich starken Gegner treffen würde. Die Sicherheit der deutschen Schiffe sollte auf keinen Fall gefährdet werden. Das Unternehmen war gescheitert. Um der Verfolgung zu entgehen, wahrte die Gruppe Hipper auf der Rückfahrt absolute Funkstille. Wieder in Alta war die Funkverbindung wegen starker Schneetreiben gestört und daher glaubte man in Berlin und dem Führerhauptquartier Rastenburg zu diesem Zeitpunkt noch immer an einen vollen Erfolg der Aktion. Der Stein kam erst durch eine Meldung der britischen Nachrichtenagentur Reuter ins Rollen. Hitler tobte. Er bezichtigte die Seekriegsleitung, ihn vorsätzlich getäuscht zu haben. In Berlin herrschte heillose Verwirrung. Die Drähte nach Alta waren noch immer tot und Räder brauchte Tage, bis er sich einen Überblick verschafft hatte. Seine Begegnung mit Hitler am 6. Januar in der Wolfschanze verlief höchst unerfreulich. Hitler fegte alle Schlechtwetterentschuldigungen vom Tisch und befahl die Außerdienststellung und Demontage der großen Schiffe. Räders Ablösung war beschlossene Sache. Mit einer umfangreichen Denkschrift versuchte die Seekriegsleitung ihre Flotte zu retten, aber Hitler ließ sich nicht mehr umstimmen. Die bedrohliche Lage an der Stalingrader Front und in Nordafrika erforderte die Mobilisierung aller Reserven für den Endkampf im Osten. Am 30. Januar 1943, dem Tag der Machtergreifung, verkündete der Großdeutsche Rundfunk: Der Führer und Oberbefehlshaber der Wehrmacht hat heute den bisherigen Oberbefehlshaber der Kriegsmarine, Großadmiral Dr. H.C. Erich Räder, auf dessen Wunsch vom Oberkommando entbunden. Als neuer Oberbefehlshaber wurde Admiral Dönitz unter gleichzeitiger Beförderung zum Großadmiral eingesetzt. Großadmiral Räder übernimmt den Posten eines Generalinspekteurs der Kriegsmarine. Vollkommener konnte die Entmachtung kaum sein. Als Generalinspekteur hatte Räder faktisch keinen Einfluss mehr. Die Geschichte der Marine lag von nun an voll und ganz in den Händen von Dönitz, der zudem weiterhin Befehlshaber der U-Boot-Waffe blieb. Dönitz propagierte offen die enge Verzahnung von Militär und Politik und galt als treuer Gefolgsmann Hitlers. Wohl deshalb gelang es ihm, Hitler doch noch davon zu überzeugen, dass die Kriegsmarine auf schwere Überwassereinheiten nicht völlig verzichten sollte. Wie war die Gesamtlage für die deutschen U-Boote? 1943 waren die meisten Stützpunkte an der französischen Atlantikküste bereits zerstört. Anfang 1943 hatte Churchill versucht, auch L'Orient dem Erdboden gleichzumachen. Sein erklärtes Ziel, den dortigen U-Boot-Hafen mit seinen Bunkern durch Einsatz von 2000 Bombern zu vernichten, hatte er allerdings nicht erreicht. Während die Innenstadt in Trümmer sank und viele Einwohner ums Leben kamen, blieben die U-Boot-Schlupfwinkel aus Beton und Stahl unversehrt. Fehlschläge wie dieser änderten nichts an der immer schlechter werdenden Gesamtlage der deutschen Seite. Die Operationsabteilung zur Führung des U-Boot-Krieges befand sich seit März 1943 in Berlin-Charlottenburg. Immer noch versuchte Dönitz, die Geleitzugschlachten für Deutschland zu gewinnen. Zur schnellen Aufklärung hatte er ein neues Suchsystem entwickelt. 2 Aufklärungsgruppen von U-Booten kämmten den Atlantik ab. Auf parallelen Kursen fuhren sie durch ihre Planquadrate und suchten die feindlichen Geleitzüge. Ergänzend dazu berichteten Informanten aus Amerika über Zusammenstellungen von Geleiten, auslaufende Schiffe und deren Sicherungsfahrzeuge. März 1943. 44 U-Boote treffen auf einen Doppelkonvoi mit 80 Schiffen. Die Grauen Wölfe versenken 21 Schiffe und verlieren selbst nur ein einziges Boot. Obgleich der Erfolg ausgebaut werden könnte, lässt Dönitz die Schlacht abbrechen. Die Mannschaften sind am Ende ihrer Kräfte und viele der Boote sind technisch angeschlagen. Unübersehbare Anzeichen des Zusammenbruchs. Wenige Wochen später. In den letzten Apriltagen sammelte der BDU noch einmal alle Kräfte, um einen größeren Konvoi anzugreifen, der sich südlich von Island formiert hatte und unter der Bezeichnung ONS 5 nach Neufundland unterwegs war.
41 deutsche Boote befanden sich im Anmarsch auf das Geleit. Nach anfänglichen Einzelerfolgen wurde die Lage jedoch zunehmend schwieriger. U-630 wurde beim Angriff auf einen Frachter von einem kanadischen Flugboot versenkt. Dann tauchte der Konvoi in eine Nebelbank und die Fühlung riss ab. 5 weitere deutsche U-Boote wurden von den Radargeräten der Sicherungsfahrzeuge im dichten Nebel aufgespürt und versenkt. Immer wieder versuchte der Konvoi durch Richtungsänderungen den Verfolgern zu entkommen. Diese hingegen waren bemüht, den Kontakt zu halten und zumindest langsamere Frachter herauszuschießen.